hallo leute heute zeige ich euch wie man beim skoda octavia ein h7 birne vorne links neu macht ihr geht hier an den scheinwerfer hier gibt es ein plastikrädchen das mit der weiße rausdrehen komplett rausdrehen dann unten neben der stoßstange am ende vom scheinwerfer so ein hebel hier unten einfach das den ziehen dass es glatt macht und den scheinwerfer jetzt rausziehen so geht das das scheinwerfer rausholen und den stecker hier erstmal abmachen stecker abmachen wenn der stecker ab ist dann packen wir hier das plastikdeckelchen ab und hier seht ihr die h7 birne das ding einfach drehen und rausziehen wichtig ist die position auch erachten das bähnchen hier rausholen durch das neue ersetzen wichtig ist das bähnchen nicht vorne anfassen da gibt es extra so eine nut so eine führung wo man das ding reinsetzen tut jetzt sitzt das bähnchen und jetzt können wir das ding wieder drin drehen so muss das aussehen die zwei nasen müssen da in der führung sitzen die abdeckung wieder drauf nicht vergessen den stecker wieder drauf zu machen sonst geht das die beleuchtung nicht und hier seitlich den hebel einfach rein drücken wieder nicht vergessen die plastik mutter oben die weise hier drauf machen und festziehen und das war's